Persönlich wird Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Name. Ein Hauch Italianità. Persönlich. Bei Claudia Lesser. Das Miss Schweiz-Thema ist auch eigentlich schon, seit ich klein bin, immer in mir inne gewesen. Ich habe die Misswahlen immer verfolgt und ich bin als kleines Mädchen bin ich von diesen Missen immer Autogrammkarten holen. Nein. Also ich mag mich noch erinnern an Stefanie Berger, ich mag mich an Melanie Winiger erinnern und an sogar Jenny Ann Gerber, mit ihr, wo ich heute oft eigentlich auch noch sie gesehen oder auch schon Modenschau zusammen gemacht haben oder so, bin ich dort angestanden in dieser Reihe als 10-, 12-Jährige und Autogramm holen. Also ich habe das einfach, ich weiß nicht, ich habe die Misswahl einfach immer geschaut und habe irgendwie so, dass in mir den Traum, dass ich irgendwann einmal will Prinzessin von der Schweiz sein oder so. Sie kann sicher mega, mega lieb sein und sie kann sicher mega, mega fies sein. Sie kann sicher mega fies sein. Ja, kannst du denn das? Ja, das kann ich natürlich schon. Vielleicht nicht gerade so mega, wie sie jetzt das Gefühl hat. Jetzt rechthaberisch, würde jetzt dein Papi wahrscheinlich sagen, oder? Genau. Mein Papi ist das auch sehr. Und das habe ich von ihm sehr geerbt, so das Rechthaberische, das ist so. Ein sturer Kopf auch eben manchmal. Wenn ich jetzt finde, nein, jetzt ist es nicht so, wir bleiben jetzt nicht noch, wir gehen, dann will ich gehen. Und dann muss ich manchmal nachher im Nachhinein schon sagen, hast du jetzt wieder deinen Grind durchstieren? So. Ja, Silvester in Ischgl bin ich mit Freunden gewesen. Und er auch mit Freunden. Und Freunde von mir haben Freunde von ihm gekannt. Ah, okay. Und so spontan, ah, ihr seid auch da. Und Ist denn das so dann Liebe auf den ersten miteinander. Blick gewesen? Das ist schwierig zu sagen. Also ich habe ihn total spannend gefunden auf den ersten Blick. Und wir haben auch gerade Nummern getauscht und sind in Kontakt gewesen. Aber bis wir wirklich zusammengekommen sind, ist es eine Weile gegangen. Ich wollte mir Zeit nehmen, um eine Person kennenzulernen oder um ihn kennenzulernen. Vielleicht auch, weil ich gespürt habe, dass es wirklich etwas Könnte Gutes Grosses und Wahres sein. könnte werden, dass ich nicht dann einfach reinschiessen, sondern wir wirklich uns immer wieder getroffen haben und kennengelernt haben. Er ist so ein bisschen der ruhende Pol, die Schulter zum Anlehnen, wenn ich heimkomme, der, der mich aber eben auch so nimmt, wie ich bin und vor allem sich für mich als Person interessiert und mir das von Herzen mag gönnen, was ich darf erleben und dass ich für meinen Traum kann arbeiten kann. Und das ist nicht einfach, glaub, zu finden. Ich habe auf jeden Fall den Wunsch, irgendwann einmal zu heiraten und Kinder zu haben und auch können, das weitergeben, was ich als Kind erlebt habe, so eine schöne Kindheit, was ich von meinen Eltern die Unterstützung bekommen habe. Das ist auf jeden Fall ein Traum von mir. Aber das ist noch, ja, ich sage jetzt mal, relativ weit weg. Ich bin 27 und im Moment eben voll in meiner Musikkarriere drin, meine Laufbahn am Entwickeln. Und ich darf im Moment so viel Tolles erleben, dass das im Moment einfach Priorität hat. Und wir sagen, wir sind noch jung, wir geniessen jetzt noch das Leben, geben Vollgas. Und irgendwann wird der Moment kommen, wo man Zeit für das hat oder den Drang hat, um das jetzt zu verwirklichen. Aber das geht noch ein paar Jahre. Persönlich wurde Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Name. Ein Hauch Italianità.